Mein erstes Mal mit Rute und Rolle. Ich will Fliegen fischen und Sigi weiß, wie es geht. Du hast dich schon wieder eingefangen. Echt? Also ich fange die ganze Zeit nur mich selbst. Das gibt's nicht. Anfängertipp, größere Gummistiefel. Wir zeigen euch, wie das Angeln am Bach zum Abenteuer wird und der Urlaub zum Erfolg. Nein. Ah, ins Ohr. Fisch. Fisch. Für Hinreisend geht es ins Forellen-Eldorado, mitten in den Harz, mitten an die Bode. Ich habe ja in meinem letzten Angelfilm versprochen, dass ich den Angelschein mache. Und ich habe Wort gehalten. Viel Theorie, viele Paragraphen gelernt. Fische ohne Ende. Theoretisch kann ich's, aber praktisch, da habe ich nur eine Hoffnung. Und die heißt Sigi. Doch bevor ich Sigi treffe, erstmal ankommen in Altenbrak. Ein Örtchen, malerisch gelegen im Bodetal. So schön, dass Theodor Fontane darüber geschrieben hat. Neben Angelspots, Wanderrouten, Hotels und Restaurants bietet Altenbrak einen Wohnmobilparkplatz. 9 € kostet der Tag, plus Kurtaxe. Günstiger kann man hier nicht übernachten. Und Geheimtipp, ab 18 Uhr ist das Parken hier gratis. Und dann kann man am Wasser, unter den Sternen, hier sein Zelt aufschlagen. Danke. Für die Bode brauche ich einen Erlaubnisschein. Ohne den darf ich hier nicht angeln. Den kriegt man in der Forellenzucht Zordel. Morgen. Oh wow, das sind schon die Becken, ha? Ja. Ich wollte mal fragen, ob ich hier so eine Angelkarte kaufen könnte. Für die Bode. Ja, natürlich kriegen Sie bei uns. Was? Tageskarte oder 3 Tageskarte? Eine Tageskarte reicht, ja. Den habe ich jetzt zum allerersten Mal zeigen müssen. Ne? Hat sich also gelohnt, den zu machen. So eine Karte, Ah ja. da sind die Strecken drauf, die beangelt werden können und ja, die Regeln, die der Angelverein dafür angibt für diese Strecke, die man beangeln kann. Ein Tag Angeln kostet 25 €, 3 Tage 45. Fängt man nichts, gibt es dafür auch eine Lösung. Wenn Sie nichts fangen, können Sie auch bei uns am Angelteich Ihre Fische fangen, damit Sie nicht leer nach Hause kommen. Ne? Macht sich immer ganz gut. Sie können sie aber auch kaufen und dann so tun, als wenn Sie es hier fangen hätten. Das geht auch für die Angler, die gar keinen Erfolg haben. Na dann, vielen Dank. Ich wünsche Ihnen Peter Heil. Ne? Danke. Petri, Dank. Jetzt treffe ich Siegfried Römer. Sigi habe ich im Angelkurs kennengelernt. Beim Praxistag hat er uns Neulingen das Fliegenfischen präsentiert. Dort hat er schon von den Bächen des Harzes geschwärmt. Fluss, See oder Meer? Wo angelt ihr am liebsten? Und gehen wir jetzt ins Wasser oder machen wir es vom Ufer aus? Ja, ich gehe rein. Du gehst rein? Ein bisschen. Okay, So, gut. ich würde sagen, nehmen wir uns den Spot erstmal vor hier, Okay. weil das sah nicht schlecht aus. Hier sind ein paar kleine Fische unterwegs. Mal sehen, ob ich sie rankriege. Na dann. Direkt unterhalb der Forellenzucht testet Sigi schon mal die Beißfreudigkeit der Forellen. Und warum machst du diese Bewegung? Ist das schon die Art, wie die Fliege fliegt oder so? Nee, das hat damit nichts zu tun. Ich muss bloß zielen und ein paar Leerwürfe brauche ich, damit die Fliege wieder trocken ist. Und die Entfernung stelle ich damit ein. Bei jedem Mal lasse ich ein bisschen mehr Schnur durch. Nein, die wollen nicht. Hat nur einen an der Stelle. Die nächste Stelle ist ein Stück von Altenbrak entfernt. Mal sehen, ob etwas in Sigis Fischkörbchen landet. Darin transportiert er seinen Fang. Wir laufen in Richtung Wendefurt-Talsperre. Hier gibt es ein Wehr, das zwar ein echter Forellenmagnet, aber schwer zu erreichen ist. Natter. Also da hast du ja eine Stelle ausgesucht, Sigi. Ja, Wenn wir hier nichts fangen, ey, dann gibt's aber Ärger. nur die besten Stellen. Rutscht nicht aus, ich sag's noch. Oh. So. Und wie geht's jetzt los? Erstmal stecken wir die Rute zusammen. Das krieg ich hin. Ein bisschen wie Zelt aufbauen, nur mit ganz viel Schnur. Wie viele Meter sind denn das? 2,5, 3 Meter sind schon. Gut. Die Bäche und Flüsse des Harzes sind ein Paradies für Forellen und andere kleine Fische. Um die Forellen zu fangen, muss unser Köder ihre Hauptnahrungsquelle imitieren. Und das sind keine Würmer, sondern Fliegen in allen Formen und Farben.
Deshalb heißt es also Fliegenfischen. Diese filigranen Gebilde sollen oben auf der Wasseroberfläche treiben und müssen jetzt nur noch an die Schnur geknotet werden. Mit Sigis Hilfe gar kein Problem. So, und dann schön ran. Bis jetzt weiß ich ja nur theoretisch, wie es geht. Das ist alles erste Mal jetzt hier Praxis. Und während ich noch ins Wasser stolpere, hat Sigi seine Schnur schon ausgeworfen. Das gibt's nicht. Och. Ja, die ist noch zu klein, wa? Ja, ja. Die darf weiter schwimmen. Damit die Forelle nicht ausstirbt, ist es verboten, junge Exemplare unter 25 cm zu entnehmen. Sie müssen ins Wasser zurückgesetzt werden. Genug zugeschaut. Jetzt will ich es auch einmal probieren. Immer hinterher gucken, wo du wirfst. Nein, Ah! Ins Ohr! Piercing. Das gibt's nicht. Ja. So, schieß nach vorne. Ins Ohr. Erste Lektion: Abstand halten. Stopp. Okay. Vorstopp. Okay. Rückstopp. Du hast dich schon wieder eingefangen. Echt? Mhm. Also ich fange die ganze Zeit nur mich selbst. So, jetzt wird's klappen. Du wartest so lange mit dem Vorsprung. Oh, der war gut. Das war der erste Wurf, der überhaupt geklappt hat. Der erste Wurf, der nicht im Kraut gelandet ist, sondern direkt vor mir. Was mache ich jetzt? Warten. Rute runter und langsam einstrippen. Immer so ruckartig. Ruckartig einziehen. Ach, ruckartig. Ja, du musst ja dem Köder ein bisschen Lehm einhauen. Ach so. Bis jetzt ging ja mein Schwung immer in die Gräser rein, weil ich immer zu weit nach hinten gemacht habe. Und jetzt bin ich ein Level höher, nämlich jetzt bin ich auf Baum gegangen. Aber dann suchen wir uns mal eine Stelle, wo wenig Kraut, Wo man besser werfen kann. wo man besser werfen kann. Und warum ist das? Also ist es einfach, weil es schon zu spät in der Saison ist oder warum kommt jetzt kein Angler mehr? Warum sind wir hier die Einzigen? Ich weiß es nicht. Vielleicht hat sich das rumgesprochen, dass dann nicht mehr so viel zu fangen ist. Also nur noch die Kleinen übrig. Und da wir auf der Suche nach der besten Stelle auch durchs Gebüsch krauchen, solltet ihr schlauer sein als ich und folgende Sachen einpacken. Schutz gegen die Sonne, Schutz gegen Zecken, am besten lange Sachen, Badhose und wer eine Polbrille besitzt, kann die Fische im Wasser sogar sehen. Aber das ist halt dann auch richtig Abenteuer. Ne? Das hat man nicht, wenn man oben auf dem Weg wandert. So, wir nehmen hauptsächlich die Stelle auf der Seite und da vorne ganz ruhig mittig. Da ist er nämlich gesprungen. Du musst unter den Bäumen durchwerfen. Ha. Du kannst nicht Standardwurf machen, sondern so. Also jetzt müssen wir seitlich. Probier's mal. Zu langsam. Habe ich die Technik raus? Jetzt kann ich mal versuchen zu zielen. Wo sind die Forellen? Wo muss ich hin? Am Schatten am besten oder hinter dem Stein. Seitlich werfen ist doch nicht so einfach. Bei Sigi sieht es aus wie Tai Chi, bei mir wie Drachensteigen im Sturm. Ah. Jetzt war ich zu tief im Wasser. Jetzt habe ich nasse Füße. Ah. Anfängertipp von mir für alle, die es nachmachen wollen. Ah. Größere Gummistiefel. Wir wollen die beste Stelle am Fluss finden. Wer im Harz angeln geht, sollte deshalb auch Wanderschuhe einpacken. Und wie findet man jetzt die besten Stellen? Also was mag die Forelle so? Ja, was mag die Forelle? Etwas tieferes Wasser. Die größeren stehen bevorzugt, würde ich sagen, meiner Meinung nach, im etwas tieferen Wasser. Die kleineren auch in sehr flachem Wasser. Ja, und wir wollen aber am besten die etwas größeren. Also suchen wir uns tiefere Gumpen, ausgespülte Bereiche. Da haben wir die besten Chancen. Ich würde sagen, lass uns hier mal schräg runtergehen. Ja. Unser Ziel liegt wenige Kilometer in der entgegengesetzten Richtung, zwischen Altenbrak und Treseburg. Hier liegt der Eingang ins imposante Bodetal, der Grand Canyon des Harzes. Von hier könnten wir bis nach Thale zum berühmten Hexentanzplatz wandern, aber wir haben was anderes vor. Ich will nur erst mal gucken hier. Ich habe hier 2 Fische gesehen, die gestiegen sind. Und für Alex, der noch nicht so Experte ist beim
werfen. Der nimmt den offenen Bereich ohne viel Bäume. Ja, sehr gut. Ja. Du machst mit der Trockenfliege und ich versuche es trotzdem erstmal mit der Nymphe. So, das wäre hier meine Box mit Trockenfliegen und Nassfliegen. Wow. Wo kriegt man denn sowas zu kaufen? Im gut sortierten Angelladen oder man baut sich selber. Da gehört ein bisschen Fingerspitzengefühl dazu. Siggi hat seine Fliegen selbst gebaut, auch sogenannte Nymphen. Diese ahmen Larven von Insekten nach, die im Wasser in Grundnähe leben. Mit ihrem auffälligen Glitzern sollen sie Forellen zum Anbeißen bringen. Also, man sieht, wenn es glitzert und glänzt, muss es also nicht immer natürlich und authentisch aussehen, so ein Köder. Nein, nicht immer. Das ist zwar von Vorteil, aber wir versuchen die Größe und die etwaige Farbe von den vorhandenen Insekten, die gerade unterwegs sind, zu imitieren. Weil siehst du, das sind alles ganz kleine Mücken, wonach die meistens gehen. Die Großen lassen sich fliegen, da gehen sie nicht, also brauchst du keine große, die nehmen sie dann einfach nicht. Die haben ihr Feindbild, sage ich immer, Ja. da haben sich eingeschossen und die fressen das, was gerade zu dem Zeitpunkt in Mengen auftritt. Neuer Platz, neue Fliege, neues Glück. Das Auswerfen klappt bei mir schon ganz gut. Aber der mit den Fischen heißt immer noch Siggi. Fisch! Schöne Bachforelle. Also es sind welche da, das ist schon mal gut. Es sind ja welche da, dann müssen sie bloß fangen. Ich will nur gucken, ob ich irgendwo was steigen sehe. Ne, Siggi guckt ja auch immer erst, wo ist hier der Fisch? Ne, wenn es mal kurz eine springt und dann gibt es so diese Ringe. Und dann weiß ich hoffentlich, wo ich ungefähr hin muss. Und jetzt habe ich gerade gesehen, ganz da hinten, also noch ein ganzes Stück weiter, da ist gerade eine hoch. Und die hole ich mir. Jetzt nur noch genau zielen und dann dürfte nichts mehr schief gehen. Oh, das war sehr weit in den Baum rein. Oh Mist. Das war zu viel Schnur. Zack. Halt. Sie hat sich gelöst, aber jetzt ist sie da. Aufgeben ist keine Option. Also gleich wieder von vorn und den nächsten Versuch starten. Fisch, Fisch. Gerade eben ausgeworfen und ich dachte, ich bin wieder hängen geblieben. Dann hat sich mein Hänger aber gelöst und jetzt hat sich mein Fisch gelöst. Ein ganz kleiner war es. Mein erster Fisch. Ich würde sagen, der Kescher ist schön verpackt. Den hättest du griffbereit haben müssen. Und den anderen Aspekt kannst du nicht beeinflussen. Wenn die ganz zart gehakt haben, hast du wenig Chance. Zum Fischen brauchen wir nicht nur Angel und Köder. Ohne diese Sachen solltet ihr auf keinen Fall erwischt werden. Fischereischein und Tageskarte, klar. Kescher, um die Fische sicher zu landen. Maßband, um herauszufinden, ob sie groß genug sind. Betäuber, damit sie schmerzfrei mit dem Messer weitgerecht getötet werden können. Wir gehen zurück nach Altenbrak. Direkt am Wohnmobilparkplatz kann die gesamte Familie Spaß haben, wenn Mama oder Papa am Wasser stehen. Gehst du eigentlich in jedem Urlaub angeln? Oder bist du, Fast. bist du auch mal am Strand einfach nur? Nee, die Angeln sind immer dabei. Ob ich dazu komme, das wird sich dann noch mal rausstellen. Aber dabei sind sie immer. Und was sagt die Familie dazu? Oder hat dazu gesagt? Ja, Muss das sein? ja, manchmal. Müsste immer Angeln mitnehmen, aber ja. Denn haben ist besser als brauchen. Man weiß ja nie, ob man nicht den Fang seines Lebens macht. Deshalb auch für mich nochmal die letzte Chance, eine Forelle in den Kescher zu bekommen. Das ist zwar die größte Forelle des heutigen Tages, aber doch ganz knapp unter dem Mindestmaß. Und wie viel haben wir jetzt in deinem Körbchen drin? Keine, weißt du doch. Gibt es also nichts zu essen heute? Dann eben Schokohörnchen. Jetzt wisst ihr, was ich die ganze Zeit in meinem Rucksack mitgeschleppt habe. Die Ausbeute meiner Premiere im Forellenparadies Harz, Siggis Ohr, ganz viel Kraut und ganz kurz sogar ein Fisch. Das nächste Mal bin ich früher in der Saison hier. Und wenn ihr noch weitere Reisetipps braucht, dann schaut unbedingt auch hier vorbei.